Microsoft packt bei jeder Windows-Installation Apps drauf, die du nie wolltest. Rufus 4.14 macht dem jetzt ein Ende. Was das genau bedeutet, welche Apps das betrifft und was sonst noch neu in Rufus 4.14 steckt, das zeige ich dir jetzt. Und falls du Rufus noch nicht kennen solltest, kurz erklärt, Rufus ist ein kleines, kostenloses Tool, mit dem du einen USB-Stick zum Booten vorbereitest, also zum Beispiel für eine Windows-Installation. Ich habe in einem früheren Video schon gezeigt, wie du damit Windows komplett neu installierst. Den Link dazu findest du in der Beschreibung. Heute geht es aber nicht ums Installieren selbst, heute geht es um die neuen Features in Version 4.14, denn die sind wirklich einen Blick wert. Nach dem Öffnen ist es meistens auf Englisch gestellt. Hier gehen wir einfach unten auf die Weltkugel und stellen uns das Ganze auf Deutsch um. Wenn du in Rufus eine Windows 11 ISO auswählst und auf Start klickst, öffnet sich dieses Fenster hier. Das nennt sich Windows User Experience, also Windows Benutzererfahrung. Und genau hier siehst du die neue Option Quality of Life, auf Deutsch etwa Lebensqualität. Was passiert, wenn du das aktivierst? Rufus sorgt dafür, dass beim Windows Setup folgende Apps gar nicht erst installiert werden: Microsoft Teams, Outlook, Copilot und andere Microsoft Nerv-Apps. Das bedeutet kein Deinstallieren nach der Installation mehr, kein Suchen, wo sich Teams versteckt hat. Du startest direkt mit einem sauberen System. Das zweite große neue Feature ist die Silent Installation. Auf Deutsch steht hier nur automatisch. Und deshalb hier kurzer Disclaimer: Dieses Video dient ausschließlich zu Bildungszwecken. Alle gezeigten Inhalte basieren auf eigenen Erfahrungen und Recherchen. Du handelst hier auf eigene Gefahr. Ich übernehme keine Verantwortung für eventuelle auftretende Schäden, Verluste oder Verletzungen. Und nun zurück zur Silent Installation. Was bedeutet das? Wenn du diesen USB-Stick an einen PC anschließt und bootest, installiert Windows sich vollautomatisch auf die erste erkannte Festplatte, ohne dass du auch nur einen einzigen Klick machen musst. Das ist vor allem für Power-User interessant oder wenn du mehrere PCs gleichzeitig aufsetzen willst. Für Techies ein echter Gamechanger. Aber, und das ist sehr wichtig, diese Option solltest du nur aktivieren, wenn du genau weißt, was du tust. Denn sie fragt nicht nach, sie macht einfach. Falscher PC, falscher USB-Stick und Daten können weg sein. Also mit Bedacht einsetzen. Feature 3: Tooltips für alle Optionen. Das klingt vielleicht klein, ist aber super hilfreich. Rufus 4.14 hat jetzt Tooltips für alle Dialogoptionen. Das heißt, wenn du mit der Maus über eine Option fährst, bekommst du direkt eine kurze Erklärung angezeigt. Kein Rätselraten mehr, was welche Option bewirkt. Perfekt, wenn man Rufus zum ersten Mal benutzt oder eine Funktion seltener nutzt und nochmal nachschauen will. Dann gibt es noch ein paar weitere Verbesserungen, die ich kurz erwähnen möchte. Du kannst jetzt beim Erstellen des USB-Sticks eine Secure Boot Policy Datei mitgeben. Das ist relevant, wenn du mit bestimmten UEFI-Konfigurationen arbeitest. Außerdem gibt es verbesserte Fehlermeldungen, zum Beispiel, wenn du eine ISO auswählst, die sich auf dem Ziel-USB-Stick selbst befindet. Das hat früher manchmal zu seltsamen Fehlern geführt. Und verbesserte Unterstützung für Linux-Distributionen wie Basit und andere Fedora-Varianten. Also auch Linux-Fans kommen auf ihre Kosten. Wo bekommst du Rufus 4.14? Ganz einfach auf der offiziellen Webseite rufus.ie oder direkt über GitHub. Beides verlinke ich dir in der Beschreibung. Rufus ist übrigens komplett portable, das heißt einfach herunterladen, doppelklicken, fertig. Keine Installation notwendig, nur eine einzige auszuführende Datei. Und Rufus ist Open Source. Du kannst den Quellcode jederzeit auf GitHub einsehen. Millionen Nutzer weltweit vertrauen diesem Tool seit Jahren. Den Link zu Rufus und das Video zur vollständigen Windows-Installation, beides findest du in der Beschreibung unten. Danke und bis zum nächsten Mal. Tschüss.